Grüß euch, da ist wieder Rucksacktaxi. Ich bin heute in Ruppolding. Oder wie man bei uns in Bayern sagt, in Ruppolding. Und da gehe ich heute mit euch auf den Hochfein auf, von der Seite über die Farnböden. Auf geht's! Nach einem ganz kurzen flachen Stückerl geht schon für uns rechts in den Steig rein. Genauso wie es mir am liebsten ist. Man muss jetzt da teilweise schon ein bisschen raufsteigen, aber es ist kein blanker Fels. Ich bin gerade an einer Stelle ein bisschen 2 Grad ausgegangen und schon steht man vor einem Storhaufen. Also ihr müsst wirklich aufpassen. Der Steig ist jetzt nicht besonders auffällig markiert und deswegen macht es schon Sinn, dass man sich die Spur nochmal genau anschaut. Ich muss sagen, der ist sehr schlecht markiert, der Steig darauf. Ich bin jetzt gerade wieder unten gerade weitergegangen an der Lichtung, wo man auf die Hüften übergesehen hat, und tatsächlich habe ich übersehen, dass links reingeht in den Steig. Da ist dann das Navi wieder hilfreich, wenn es eine Wegabweichung anzeigt und einen einfach erinnert, dass man nochmal in die Karten reinschaut. Aber jetzt bin ich wieder auf dem Steig und man sieht es wieder eindeutig, wie er verläuft. Aha. Da ist jetzt der Punkt da dran. Es geht auch unten irgendwie eine Spur vorbei, aber ich denke, im Original ist so gedacht, dass wir dann aufgehen. Man sieht es vielleicht, das was wie so ein Rücken daherkommt, ist fast schon, hat so ein bisschen einen Gradcharakter das Ganze. Nach links geht es ganz schön runter, wenn es auch bewachsen ist. Und es sind halt immer wieder so steinige Stücke dabei, wo man auch versteigen muss. Ja, da sind wir gerade raufgestiegen. Und so schaut die Aussicht aus, die wir da schon haben. Jetzt wird es steil. Aber nicht für uns, weil wir gehen da unterhalb, rechts unterhalb vorbei. Ich schaue gerade, ich glaube, ja genau, da sind ein paar Kletterrouten drin. Ich glaube, die sind für die Guten vorbehalten. Da sehe ich von der Weiden noch keine Griff. Es geht jetzt schon eine ganze Zeit lang entlang der Felswand und der Steig ist da
schon ein bisschen ausgesetzt. Er ist jetzt heute noch feucht, weil es einfach wirklich viel geregnet hat in letzter Zeit. Aber dadurch vielleicht sogar relativ gut und fest zum Gehen. Ich weiß nicht, ob der recht einreißt, wenn es trockener ist. Jetzt müssen wir bald an der Felswand vorbei sein, so wie sich das in der Karte zeigt. Und dann kann man überlegen, ob man auf so einen kleinen, ja, ich sag mal Zwischengipfel raufgeht. Mal schauen, das mache ich vielleicht beim Runtergehen. Das wird jetzt ein richtig schlammig Stückel auf. Ich glaube, das wird zum Runtergehen ein richtiges Vergnügen. Kaum über den Dreck herum, biege ich noch kurz links ab und gehe auf den Haselberg. Naja, ob man es unbedingt braucht, weiß ich nicht. Aber jetzt bin ich halt herum. Ich habe es beim Runtergehen erst aufgenommen und habe es aber jetzt doch da schon dazwischen geschnitten. Jetzt geht es aber rechts rum weiter, ab dem dreckigen Stückel, und da muss ich sagen, ist der Steig schon fast nicht zum Sehen. Er ist schon eher am Zuwachsen. Trotzdem sieht man es immer ganz gut und man kann eigentlich gar nicht aus, weil es ihm auf dem Kamm da herum entlang geht. Wir sind jetzt eben unterwegs in Richtung Farnböden und da wird es noch mal ein bisschen runtergehen zwischendurch. Und ich gehe aber eigentlich dann leicht rechts oberhalb der Farnbödenalm vorbei. Jetzt macht der Weg seinem Namen Ehre. Das kann schon der Grund sein, warum das da herum die Farnböden heißt. Wir haben schon unser Ziel vor Augen, der Hochfein. Von da aus schaut er aus wie ein Grashügel. Ganz rechts sehen wir die Bergbahn und in der Mitte das Hochfeinhaus und links die Kabine. Jetzt sind wir in dem Bereich, wo es zwischendurch mal bergab geht. Natürlich müssen wir es beim Runtergehen wieder raufgehen. Und das können aber insgesamt nur so um die 45 Höhenmeter, wenn ich es richtig im Kopf habe, sein. Mal schauen. Es ist auf jeden Fall da herum jetzt deutlich besser zum Sehen und zugewachsen ist es aber trotzdem. Viel wird der Steig nicht begangen. Nach dem Stück Alfabik runter geht es aber jetzt schon wieder rechts in den Steig rein und wir gehen nicht der Fahrspur nach. Also wenn der Steig was ist darauf, dann ist das abwechslungsreich. Jetzt ist er wieder schmäler und geht so links an einem nicht allzu steilen Hang entlang.
ist wieder ein normaler Jägersteig auf einmal. Ich bin da halt mehr oder weniger aufgrund von einem Tipp unterwegs, dass der Weg darauf viel schöner ist als wir von Bergen. Das kann ich nur bestätigen. So steil wie der Steig unten war und auch vielleicht nicht für jedermann geeignet, so flach ist er da herum. Es ist wirklich ein ganz gemütliches Gehen und man ist heute um jeden Fleck Schatten froh. Ich glaube, ich gehe da vorne, soweit ich sehe, schon wieder auf eine Schüttel zu. Und da müssen wir jetzt eben an dem Bereich sein, wo wir knapp oberhalb der Farnbödenalm vorbeigingen. Die nächste Beschilderung. Komisch ist, dass von unserer Seite aus nicht zum Lesen sind. Man muss aber erst außen rumlaufen. Ich glaube, dass da gar nicht damit gerechnet wird, dass da so viele Leute raufgehen. Und man sieht es, da gehen jetzt auch noch mal hinunter zu den Farnbödenalmen und wir gehen halt gerade weiter auf Richtung Hochfein. Nur mehr ein Wegweiser und ich glaube, das ist jetzt das Ende von dem Stückerl, das wir um die Farnbodenalmen praktisch, wo wir die umgangen haben. Da waren wir an die Almen vorbeigegangen und dann da raufgekommen. Geht natürlich auch, aber so habe ich jetzt überhaupt keine Straße dabei gehabt. Und der Steig, muss ich sagen, ist wirklich wunderbar zum Gehen. Es leicht einmal die Sonne ein bisschen rein, aber es ist schattig und jetzt im Moment auf der Höhe ist schon angenehm von der Temperatur. Also heute ist es so, ich habe jetzt gerade mit einem kurz geredet. Tatsächlich, da musst du einen Schluck trinken, bevor du einen Ton rausbringst. Man schwitzt heute wahnsinnig. Es ist schwül ohne Ende, trotzdem Schatten. Verbraucht man sehr viel Wasser, also gleich zusätzlich nur mehr dazu gesagt, viel noch zum Trinken mitnehmen, weil da herum jetzt irgendwie wo auffüllen. An einem Brunnen oder so. Ich kann euch nur sagen, eine ganz schlechte Idee, was die Keimbelastung angeht. Da kann so eine Tour oder Wanderung in einer Stunde erledigt sein. Nehmt euch wirklich viel noch mit. Oder Alternative, das habe ich schon mal vorgestellt, in so einem Video, wo es um Rucksackpacken geht. Es gibt Wasserfilter, die können das wirklich gut filtern. Wir gehen gerade an der Feinalm vorbei. Und man sieht schon, dass wir jetzt unserem Ziel schon deutlich näher kommen. Da ist nur mehr ein Wegweiser. Und wenn wir jetzt da rechts gingen, dann kann man mal wieder auf die Strecken, wo man von Bergen raufkommt. Und dort dann das letzte Stückel zur Bahn raufgehen. Ich möchte aber heute links gehen an dem Schüttel und dann werden wir auf dem Rücken direkt oben bei der Kabine rauskommen. Da ging es jetzt hinten runter Richtung Thoraualmen.
Und wir gingen aber rechts weiter, zum Hochfein auf. Das Stückerl hat es nochmal ganz schön in sich. Es ist steil und mir brennt die Sonne wirklich von hinten drauf. So, wir haben es so ziemlich geschafft. Da herum gibt es auch so eine Art Panoramaweg hin und zurück. Kein Rundweg. Ein Teil vom Salzalpensteig. Und wir gehen schon auf die Kapellen zu, wie man sehen kann. Wir sind bald am Hochfein. Jetzt tauchen wir kurz ein in den Tourismus, den die Bahn da raufbringt. Wahnsinnig viel Leid und ein Gequatsche ringsherum. Das totale Kontrastprogramm zu unserer Tour heute. Natürlich sind die Gleitschirmflieger Attraktion und jetzt schauen wir noch einen Gipfel hinter. Die letzten Meter zum Hochfein. Gut, dass so viele Gleitschirmflieger starten, dann sind da herum im Moment nicht so viel Leute. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Ich gehe jetzt denselben Weg wieder runter und muss sagen, auch wenn das Stückerl recht steil ist, heute, wo es so trocken ist da herum, geht es mit den Barfußschuhen gut und ich bin wieder raus aus dem Getümmel und da ist wieder in der komplette Kontrast. Es ist nichts los, es ist kein Mensch unterwegs, also man kann auch am Hochfein seine Ruhe haben und wenn man sich zum Beispiel an der Feinalm zum Brotzeitmachen hinsetzt, vielleicht ein bisschen im Schatten, dann denke ich mal, langt die Aussicht, die wir oben kurz gehabt haben, auch. Fazit ist für mich wirklich eine wahnsinnig schöne Tour gewesen, auf der man halt stellenweise schon Trittsicherheit und ja, teilweise sogar ein bisschen Schwindelfreiheit braucht. Ich verabschiede mich wieder und sage danke fürs Zuschauen, vergesst bitte nicht den Kanal zu abonnieren und viel Spaß beim Nachwandern. Schaut euch einmal die Liste Touren von Rucksacttaxi an. Sie ist sortierbar, filterbar. Ihr könnt euch besser informieren als wir nur in einer Wander-App.